Sprich mal deutschen Dialekt. Deutschen Dialekt. Alexa, sprich mal plattdeutsch. Sika und Bippermann mag ich auch. Alexa, sprich platt. Nicht lang schnacken, Kopf im Nacken. Das ist ein Schnacken, das kämpft von Berlin. Alexa, sprich platt. Etia, legt der Angel nicht unter Hand, wenn auch kein Fisch nicht anbeten hat.